Die Masters of the Universe. Strider. Skeletor und seine Krieger starten einen neuen Angriff auf Castle Grayskull. Pass auf, Stridor, sie haben den mächtigen King Hiss dabei. King Hiss verwandelt sich in seine Schlangengestalt. Doch Stridor hat keine Angst vor Schlangen. Strider. Strider. Skeletor und seine Schergen haben keine Chance. Die Masters of the Universe. Von Super 7. Stridor ab sofort erhältlich bei spacefiguren.de.